In diesem Video geht es um die besten Keyboards. Der Qualitätssieger in unserem Keyboard-Test geht an das ROG Gem. Mit einer Vielzahl fester Höhen passt sich dieser Tastaturständer ihrem Spielstil an. Der gepolsterte Tastaturhocker ist für stundenlanges bequemes Spielen ausgelegt. Ein Satz hochwertiger Kopfhörer, mit denen Sie stundenlang ohne Unterbrechung spielen können. Ein Notenständer zur Unterstützung Ihrer Noten oder eines Tablet oder Telefons, damit Sie während des Spielens Musik lesen können. Als ROG Gem-Kunde erhalten Sie exklusiven kostenlosen Zugang zur Simply Piano-Anwendung. Simply Piano hat die Art und Weise, wie Erwachsene und Kinder lernen, verändert. Simply Piano hat eine Reihe von Künstlern, von Ariana Grande und Billie Eilish bis Queen. Die Simply Piano-Anwendung ist sowohl für iOS als auch für Android verfügbar. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist das Alesis Melody. Das Melody 61 enthält sämtliches Zubehör, das Sie für ein professionelles Spiel benötigen. Plus 300 integrierte Sounds und sogar eine Aufnahmefunktion. Melody 61 ist die All-in-One-Lösung, mit der Sie sich auf das Wichtigste konzentrieren können: das Keyboard spielen. Das Alesis Melody 61 enthält einen leicht montierbaren Keyboardstand, der auch bei lebhaftem Spiel das Keyboard sicher hält. Mit Melody 61 üben Sie Ihre Songs ganz privat mit den enthaltenen Kopfhörern. Die 300 integrierten Begleitrhythmen sind ideal, um Sie bei der Komposition und Probe Ihrer eigenen Songs zu unterstützen. Es kommt mit einem leicht montierbaren Stand, einer Bank mit 3 anpassbaren Höheneinstellungen, Kopfhörern, einer Notenablage, einem Netzteil und sogar einem Mikrofon für Gesang. Fangen Sie an, Klavier zu spielen mit kostenlosen Live-Video-Lektionen von Take Lessons. Mit Live-Kursen mit echten, erfahrenen Lehrern lernen Sie schneller. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Keyboard-Test ist das Mookie Keyboard. Das 61-Tasten-Keyboard Piano mit einem LED-Bildschirm hat die Funktion des Unterrichts, der Aufnahme und der Wiedergabe. Speziell die Lehrfunktion ist ein wunderbares Lernwerkzeug für Anfänger. Wenn Sie andere beim Üben mit dem elektrischen Keyboard nicht stören wollen, können Sie den Kopfhörer-Modus verwenden. Es gibt auch eine Mikrofonbuchse, die Gesang bietet, genießen Sie die Musik voll. Das Gehäuse ist leicht und tragbar. MEK 200 elektronisches Keyboard hat einen dualen Stromversorgungsmodus. Sie können 8 Stück 1,5 Volt D-Typ Batterien verwenden, die bequem für Outdoor-Aktivitäten, Party-Performance, oder verwenden Sie das mitgelieferte Netzteil. Diese tragbare Klaviertastatur eignet sich hervorragend für das Spielen von Akkorden mit nur einem Finger, mit der Möglichkeit, die Klangfarbe des Akkords zu wählen und den Rhythmus zu ändern. Das 61 Musik-Keyboard Piano mit LED-Display, Aufnahme- und Wiedergabefunktionen, 300 Rhythmen, 50 Demo-Songs und 8 Percussion ist ein tragbares Digital-Keyboard für Anfänger, das grundlegende Keyboard-Funktionen enthält, mit denen Sie stundenlanges Lernspiel genießen können. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einen Kommentar freuen.